Jorge Artel, Tambores en la noche, 1940 Trommeln in den Nächten Lesung und Übertragung aus dem Spanischen, Mark Pusch, 2019 Und die Trommeln in den Nächten Folgen scheinbar unseren Schritten Trommeln, die von müder Hand geschlagen Sich durch der Hafengassen Ödnis tragen Hinein in finstre Bars auf raschen Hexen ritten Wo grimme Wölfe lauern, die Stunden verrauchen Und aus Spiegeln der Pupillen Schemen von Straßen verlorenen Stillen Von Fahnen Bug und Masten tauchen Und die Trommeln in den Nächten Klingen wie der Menschen klagen Musik höre ich sie zitternd seufzen Wenn die Hände, die die Gabe Feinen Sinnes in sich tragen Ihren Kummer, die Besorgnis dunklen Sehnens Ihr verbotenes Weh entfachen Und mit süßer Sorge da im Beben wilde Seelen Über meine Rasse wachen Die vor Zeiten im Gejaule fremder Pfeifen fast erstickt Und die Trommeln in den Nächten Folgen scheinbar unseren Schritten Aus kahlen Ästen nackter Schiffe tönt der Klang Von rätselhaften Trommeln wieder Ihr rhythmisches Schlagen begleitet den Sang der Verseschmieder Blasphemisches Johlen, die Schwüre und den Überschwang der Matrosenlieder Bis das der Tag anbricht Und wildreiches Dickicht durchdringt Ein launischer Hauch vom ersten Morgenlicht Und die Trommeln in den Nächten klingen Wie ein Ruf uns ihre Stimmen schallen So rein, so stark und klar sie wiederhallen Es scheint, als ob sie unseren Seelen selbst entspringen Sie hörten Jorge Artel Tambores en la noche 1940 Trommeln in den Nächten Lesung und Übertragung aus dem Spanischen Marc Pusch 2019 Und die Trommeln in den Nächten